Nochmal. Eins, zwei, drei. Das war der erste Akt. Das ist ungünstig. Ja, toll. Ich will auch Hallo sagen. Ja, du darfst auch Hallo sagen. Komm mal, pass auf. Wir sagen, Hallo. Servus. Hallo. Wo wohnt denn eigentlich der Hagen? Wo soll ich mich eigentlich hinsetzen? Wir müssen da jetzt anfangen, weil sonst ist Speicherkarte voll und wir haben überhaupt nichts aufgenommen. Es pressiert. Servus und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Bye. Ach, das muss man nicht machen. Heute, wie versprochen, mit der Und der. Ja, Name haben sie. Ja, ja, so. Bayerisch für Anfänger. Heute, wie versprochen. Sehr. Es ist ja. Ja, das Outtake ist länger als das eigentliche Video. Scheiße. Jetzt, wenn wir das zerhäckseln. Musst du lauter sagen? Jetzt, wenn wir's zerhäckseln. Schreien musst du nicht. Wir werden jetzt die Zwiebel zerhäckseln. Hast du vielleicht eine Waage oder so? Grutze, Grutze. Gut, gut, Grutze. Grutze, Grutze. Scheiße! Wir haben bloß eine halbe Zwiebel gebraucht. Scheiße, da grüne Mist. Grüne Mist, haben wir gesagt. Okay. Du wieder nicht gescheit nachgelesen hast. Sakrament! Ja, hast du einen Esslöffel? Wir brauchen nochmal einen. Das kommt doch alles in Glas. Nein, nicht komplett. Oh, es ist ekelhaft. Soll ich? Das ist wurscht, ich muss nicht essen. Da ist so viel Kümmel drin. Na, geht's los. Servus. Outtake. Ja. Scheiße. Wir müssen einmal. Ja, jetzt hat er. Los geht's. Ja. Hupf, du Depp. Könnt gern einen Daumen nach oben oder einen Kommentar da lassen und ihr denkt bitte schön immer dran. Das war. Der war's gewesen! Leck's mir doch am Arsch.